Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Novene zum heiligsten Antlitz Jesu. Jesus an Schwester Maria Pierina de Micheli. Ich will, dass mein heiligstes Antlitz mit einem besonderen Fest am Dienstag nach Quinquagesima, am Fastnachtsdienstag, gefeiert werde. Und zwar mit vorausgehender Novene, in der die Gläubigen mir Genugtuung leisten, indem sie gemeinsam an meinen Schmerzen teilnehmen sollen. 1939, erster Tag. Zur heiligen Mechthildis sprach der Herr von denen, die sein Antlitz verehren: Keiner von ihnen soll von mir getrennt sein. Jesus sagte zur Karmelitenschwester Maria, vom heiligen Petrus zu Tours: Je mehr ihr Sorge tragt, mein Antlitz wiederherzustellen, das durch die Gotteslästerungen verunstaltet wird, desto mehr werde ich für das Eurige, das durch die Sünde entstellt wurde, Sorge tragen. Ich werde ihm mein Bild wieder aufdrücken und es ebenso schön wiederherstellen, wie es bei der heiligen Taufe war. Antlitz Jesu Begrüßung zur Sühne für die Gotteslästerungen. Sei gegrüßt, o heiligstes Antlitz Jesu, du würdevolles Spiegelbild der göttlichen Majestät. Sei gegrüßt, o heiligstes Antlitz Jesu, das alle Engel und Heiligen mit himmlischer Seligkeit erfüllt. Sei gegrüßt, o heiligstes Antlitz Jesu, du liebreichstes und schönstes unter allen Menschenkindern. Sei gegrüßt, o heiligstes Antlitz Jesu, du Freude und Wolle und Wonne aller, die an dich glauben und dich über alles lieben. Sei gegrüßt, o heiligstes Antlitz Jesu, das die Liebe, Sanftmut und Barmherzigkeit Gottes in Vollkommenheit ausstrahlt. Sei gegrüßt, o heiligstes Antlitz Jesu, das unter furchtbaren Seelenqualen unserer vielen Sünden willen Blut geschwitzt hat. Sei gegrüßt, o heiligstes Antlitz Jesu, das durch den Judaskuss so schrecklich gelitten hat. Sei gegrüßt, o heiligstes Antlitz Jesu, das unserer vielen Sünden willen bei der grausamen Geißelung und schmerzhaften Dornenkrönung misshandelt, entstellt und jeder Schönheit beraubt wurde. Sei gegrüßt, o heiligstes Antlitz Jesu, das schweigend alle Körper- und Seelenqualen, allen Spott und Hohn über sich ergehen ließ. Sei gegrüßt, o heiligstes Antlitz Jesu, das sich so barmherzig zum heiligen Petrus gewendet hat. Sei gegrüßt, o heiligstes Antlitz Jesu, das den Zorn Gottes besänftigt. Sei gegrüßt, o heiligstes Antlitz Jesu, das ewig die Freude und Wonne aller Auserwählten sein wird. Ewiger Vater, ich opfere dir durch Maria das anbetungswürdige, mit Blut und Wunden bedeckte
schmacherfüllte, Erlöserantlitz Jesu auf, um die Sonntagsentheiligung, jegliche Gotteslästerung und die ganze Schuld des Menschengeschlechtes zu sühnen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit durch die Verdienste deines heiligen Antlitzes. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit durch die Verdienste deines heiligen Antlitzes. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit durch die Verdienste deines heiligen Antlitzes. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit durch die Verdienste deines heiligen Antlitzes. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit durch die Verdienste deines heiligen Antlitzes. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit durch die Verdienste deines heiligen Antlitzes. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit durch die Verdienste deines heiligen Antlitzes. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit durch die Verdienste deines heiligen Antlitzes. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit durch die Verdienste deines heiligen Antlitzes. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit durch die Verdienste deines heiligen Antlitzes. Durch dein heiliges Antlitz, o Jesus, rette, erleuchte, läutere, entzünde, entflamme, begnadige und heilige meine Seele. Durch dein heiligstes Antlitz, o Jesus, rette, erleuchte, läutere, entzünde, entflamme, begnadige und heilige meine Seele. Durch dein heiligstes Antlitz, o Jesus, rette, erleuchte, läutere, entzünde, entflamme, begnadige und heilige meine Seele. Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb, uns allen deinen Segen gib. Amen. Dem inneren Ungenügen, das dem äußeren Glanz widersprach. In dieser Verfassung geradezu gierig nach schönen Dingen und Menschen hatte ich einen weiten Weg zu gehen, bis ich allmählich anfing zu begreifen, dass die Schönheit, die ich hinter und in allem suchte, nicht im Außen lag. Bleibende Schönheit, die nicht vergeht. Schönheit, die tröstet, die das Herz anrührt, die Wunden heilt. Schönheit, die wie Balsam heilende Kraft besitzt. Schönheit in ihrer letzten Bedeutung war nicht materieller Natur. Deshalb konnte der Hunger nach Schönheit, der in mir war, nicht durch äußeren Glanz gestillt werden. Im Turiner Antlitz lag schon etwas, das diesem Bedürfnis nach einer tieferen Schönheit entsprach.
eine im Verborgenen wirkende Kraft. Die fehlende äußere Schönheit störte mich hier nicht. Ich konnte lange von jeder anderen Vorstellung und Fragen, demütig fragen und zu erforschen suchen, was mir diese beiden Bilder, Grabtuch und Schleier, durch ihre Beschaffenheit und die in ihnen eingeschlossenen Informationen zu sagen hatten, was sie über ihr Verhältnis zueinander offenbaren würden. Es galt, sich den Gegebenheiten der Realität dieser beiden Tücher zu unterwerfen. Amen. Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb, uns allen deinen Segen gib. Amen. Zweiter Tag. Litanei zum heiligsten Antlitz. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel, erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt, erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist, erbarme dich unser. Heiligste Dreifaltigkeit, ein Gott, erbarme dich unser. Heiliges Antlitz des Sohnes, des lebendigen Gottes, erbarme dich unser. Heiliges Antlitz, Spiegel der Majestät Gottes, erbarme dich unser. Heiliges Antlitz unseres Erlösers, erbarme dich unser. Heiliges Antlitz mit blutigem Angstschweiß überronnen, erbarme dich unser. Heiliges Antlitz grausam geschlagen, erbarme dich unser. Heiliges Antlitz mit Schmach bedeckt, erbarme dich unser. Heiliges Antlitz schändlich verschleiert, erbarme dich unser. Heiliges Antlitz durch die Dornen verwundet, erbarme dich unser. Heiliges Antlitz durch Wundfieber und Durst gequält, erbarme dich unser. Heiliges Antlitz beim Urteil vor der wogenden Menge des Volkes, erbarme dich unser. Heiliges Antlitz mit schmerzlichen Tränen benetzt, erbarme dich unser. Heiliges Antlitz im Schweißtuch der Veronika eingeprägt, erbarme dich unser. Heiliges Antlitz mit Lästerungen überhäuft, erbarme dich unser. Heiliges Antlitz sterbend am Kreuze geneigt, erbarme dich unser. Heiliges Antlitz durch Narben und Schläge verunstaltet, im Grabtuch wunderbar dargestellt, erbarme dich unser. Heiliges Antlitz durch die Auferstehung verherrlicht, erbarme dich unser. Heiliges Antlitz, du Freude aller Engel und Heiligen, erbarme dich unser. Heiliges Antlitz, du Trost der Betrübten, erbarme dich unser. Heiliges Antlitz, durch dessen Verehrung wir Hilfe erfahren in unseren Bedrängnissen, erbarme dich unser. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Zeige uns dein heiliges Antlitz. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich unser. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich unser. Wende uns dein heiliges Antlitz zu und wir werden gerettet. Amen. Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit. Amen.
Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Novene zum heiligsten Antlitz Jesu. Dritter Tag. Schwester Maria vom heiligen Petrus sagt: Ich vernahm vom göttlichen Erlöser, dass die Glaubensverächter unserer Tage durch ihre Gotteslästerungen die Beschimpfungen erneuern, die dem heiligsten Antlitz während seines Leidens und Sterbens zugefügt worden sind. Ferner sagte er mir, ich müsse den Eifer der frommen Veronika nachahmen, die sich mutig durch die Menge der Feinde drängte. Ich will nun im Geiste der Liebe und Sühne das göttliche Antlitz betrachten und verehren. Ewiger Vater, ich opfere dir durch die reinsten Hände Mariens das anbetungswürdige Antlitz deines lieben Sohnes auf, zur Sühne für die Lästerungen deines heiligen Namens und zur Bekehrung der armen Sünder. Mildreichster Jesus, in tiefer Ehrfurcht bete ich dein heiligstes Antlitz an, das deinen innersten Seelenschmerz und die Liebe deines Herzens widerspiegelt. Um deines heiligen Antlitzes willen, o Jesus, bewahre mich vor aller Unerbietigkeit in deiner heiligen Gegenwart, vor Lauheit und Gleichgültigkeit gegen dein Sakrament der Liebe und vor unwürdigem Empfang der heiligen Kommunion. Um deines heiligen Antlitzes willen, o Jesus, schließe die Priester in dein verwundetes Herz ein und bewahre sie rein. Lasse sie wachsen in der Liebe und Treue zu dir und schütze sie durch dein heiliges Antlitz vor der Ansteckung der Welt. Gib, dass deine Priester sich mit ganzer Kraft dafür einsetzen, dass in ihnen und in den ihnen anvertrauten Gläubigen das Bild deines heiligsten Antlitzes aufleuchte. Zum Zeugnis für die ungläubige Welt. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, präge die Züge deines Antlitzes auf ewig unseren Herzen ein. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, präge die Züge deines Antlitzes auf ewig unseren Herzen ein. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, präge die Züge deines Antlitzes auf ewig unserem Herzen ein. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, präge die Züge deines Antlitzes auf ewig unseren Herzen ein.
Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, präge die Züge deines Antlitzes auf ewig unseren Herzen ein. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, präge die Züge deines Antlitzes auf ewig unseren Herzen ein. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, präge die Züge deines Antlitzes auf ewig unseren Herzen ein. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, präge die Züge deines Herzens, deines Antlitzes auf ewig unseren Herzen ein. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, präge die Züge deines Antlitzes auf ewig unseren Herzen ein. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, präge die Züge deines Antlitzes auf ewig unseren Herzen ein. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute, und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Gelobt sei Jesus Christus, in Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb, uns allen deinen Segen gib. Amen. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Vierter Tag der Novena zum heiligsten Antlitz Jesu. Schwester Maria vom heiligen Petrus sagt: Unser göttlicher Heiland klagte mir, wie sehr seine Liebe im allerheiligsten Sakrament verkannt werde. Durch dieses Sakrament will Jesus, unser Erlöser, den Seelen die Kraft seines heiligsten Antlitzes mitteilen.
Sei gegrüßt, o Herr, Jesus Christus. Als Gott und Mensch wahrhaft zugegen im allerheiligsten Sakrament des Altares. Sei gegrüßt, du wahres Himmelsbrot, das lebt und Leben spendet. Sei gegrüßt, du unbegreifliches Geheimnis der Liebe Christi, du Reichtum der Kirche. Sei gegrüßt, du Freude der Herzen, du Leben der Seelen, du Quelle der Gnaden, du mein höchstes Gut. Denn du bist das Band des Friedens und der Liebe, die Stärke der Schwachen, der Trost der Betrübten, der Lösepreis für die Sünden. Sei gegrüßt, o liebe glühendes Antlitz Jesu. Sei gegrüßt, du wahrer Leib des Herrn, für uns geopfert, du Opfergabe und Opferpreis des der Erlösten. Sei gegrüßt, du Speise der Kinder Gottes, du Brot der Hungernden, du Wegzehrung der Sterbenden. Sei gegrüßt, o mein Herr und Heiland, als Gott und Mensch wahrhaft zugegen in diesem heiligsten Sakrament. Gott sei gepriesen. Gepriesen sei sein heiligster Name, zur Sühne für die Gotteslästerungen, für das Gott ins Angesicht fluchen, will ich sprechen. Es sei immer da gelobt, gepriesen, geliebt, angebetet und verherrlicht, der unaussprechliche Name Gottes im Himmel, auf Erden und unter der Erde, von jenen, die aus der Hand Gottes hervorgegangen sind und dem Herrn dienen. Herr Jesus Christus, mit ewiger Liebe hast du die Menschen geliebt und dich selbst hingegeben für das Heil der Welt. Gepriesen sei dein heiliger Leib, der als Sühnopfer am Kreuze dargebracht worden ist. Gepriesen sei das heiligste Sakrament des Altares. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern
und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Zu Ehren der heiligen Eucharistie und des göttlichen Antlitzes. Herr, zeige dein Antlitz und es wird uns geholfen sein. Amen. Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb, uns allen deinen Segen gib. Amen. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Fünfter Tag. Novena Heiligstes Antlitz Jesu. Zu Schwester Maria Pirina de Micheli sprach der Herr: Ich möchte, dass mein Antlitz, dass die innersten Leiden meiner Seele, den Schmerz und die Liebe meines Herzens offenbart, mehr verehrt werde. Wer mich betrachtet, tröstet mich. Ich habe mein Herz als ausdrucksvolles Zeichen meiner großen Liebe den Menschen gegeben und gebe nun mein Antlitz als ausdrucksvolles Zeichen meines Schmerzes über die Sünden der Menschen. Liebster Jesus, an keinem Teil deines anbetungswürdigen Leibes hast du so viel für uns gelitten wie an deinem heiligen Antlitz, das um unserer Sünden willen ganz entstellt und von den Lästerungen der Juden übergossen wurde. Wende dein heiliges Antlitz mir und allen deinen Kindern zu, wie du es dem heiligen Petrus zugewendet hast, damit auch wir von Liebesreue durchdrungen würdig werden, es im Himmel zu schauen in alle Ewigkeit. Amen. Antlitz Jesu Litanei. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel, erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt, erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist, erbarme dich unser.
Heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser. Heiliges Antlitz des Sohnes des lebendigen Gottes, sieh uns an und erbarme dich unser. Heiligstes Antlitz Jesu Christi, sieh uns an und erbarme dich unser. Heiliges Antlitz unseres Erlösers, der geboren ist von der seligsten Jungfrau Maria, sieh uns an und erbarme dich unser. Heiliges Antlitz, Spiegel der Majestät Gottes, sieh uns an und erbarme dich unser. Heiliges Antlitz, das zu schauen die Engel stets verlangen, sieh uns an und erbarme dich unser. Heiliges Antlitz des Schönsten unter allen Menschenkindern, sieh uns an und erbarme dich unser. Heiliges Antlitz, glänzender als die Sonne, sieh uns an und erbarme dich unser. Heiliges Antlitz, mit blutigem Schweiß bedeckt, sieh uns an und erbarme dich unser. Heiliges Antlitz, durch den Kuss des Verräters entehrt, sieh uns an und erbarme dich unser. Heiliges Antlitz, mit Backenstreichen geschlagen, sieh uns an und erbarme dich unser. Heiliges Antlitz, von Dornenstichen zerrissen, sieh uns an und erbarme dich unser. Heiliges Antlitz mit Schmach bedeckt, sieh uns an und erbarme dich unser. Heiliges Antlitz mit einem Rohre geschlagen, sieh uns an und erbarme dich unser. Heiliges Antlitz schändlich verhüllt, sieh uns an und erbarme dich unser. Heiliges Antlitz mit Tränen benetzt, sieh uns an und erbarme dich unser. Heiliges Antlitz mit vielfacher Unbill geschmäht, sieh uns an und erbarme dich unser. Heiliges Antlitz von Blut entstellt, sieh uns an und erbarme dich unser. Heiliges Antlitz, auf vielfache Weise betrübt, sieh uns an und erbarme dich unser. Heiliges Antlitz, dem Schweißtuch der heiligen Veronika eingedrückt, sieh uns an und erbarme dich unser. Heiliges Antlitz, im Tode Jesu am Kreuz niedergebeugt, sieh uns an und erbarme dich unser. Heiliges Antlitz vor unseren Augen wunderbar dargestellt, sieh uns an und erbarme dich unser. Heiliges Antlitz, Freude und Entzücken des himmlischen Hofes, sieh uns an und erbarme dich unser. Heiliges Antlitz, du Erquickung der Gerechten auf Erden, sieh uns an und erbarme dich unser. Heiliges Antlitz, du Trost der Betrübten, sieh uns an und erbarme dich unser. Heiliges Antlitz, Vorbild aller Tugenden, sieh uns an und erbarme dich unser. Heiliges Antlitz, Wonne der gerechten Seelen, sieh uns an und erbarme dich unser.
heiliges Antlitz, Hoffnung aller Sünder. Sieh uns an und erbarme dich unser. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich unser. Zeige uns dein Angesicht, liebenswürdiger Erlöser, und wir sind gerettet. Amen. Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb, uns allen deinen Segen gib. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Jesus sagte zur Schwester Maria vom heiligen Petrus: Durch mein heiliges Antlitz werdet ihr Wunderbares wirken. Durch mein Antlitz werdet ihr das Heil vieler Sünder erlangen. Durch diese Opfergabe wird euch nichts verweigert. Wenn ihr wüsstet, wie wohlgefällig meinem Vater der Anblick meines Antlitzes ist. Ewiger Vater, ich opfere dir das heilige Antlitz deines Sohnes auf zur Tilgung meiner Sünden. Blicke huldvoll auf Jesu Antlitz und erbarme dich meiner. Heiliges Antlitz Jesu, heiliges Antlitz Jesu Christi, von Wunden und Blut entstellt, ich bete dich an und preise dich mit Maria, der schmerzhaften und makellosen Mutter. Ich will dir Sühne leisten. Mein Jesus, gib, dass ich die Prüfungen und Leiden geduldig ertrage und vereinige sie mit den deinen. Himmlischer Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens opfere ich dir auf die unermesslichen Verdienste des heiligen Antlitzes Jesu, sein heiliges Schweigen bei allen Verspottungen und Leiden, seine bitteren Tränen und Schmerzen, all seine Wunden und sein versöhnendes, für uns vergossenes Blut zu deiner größten Ehre und zum Heile unserer Seelen. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Göttlicher Erlöser, um der unendlichen Verdienste deines Antlitzes willen, bekehre die armen Sünder. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir.
Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Göttlicher Erlöser, um der unendlichen Verdienste deines Antlitzes willen, bekehre die armen Sünder. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Göttlicher Erlöser, um der unendlichen Verdienste deines Antlitzes willen, bekehre die armen Sünder. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Um der göttliche Erlöser, um der unendlichen Verdienste deines Antlitzes willen, bekehre die armen Sünder. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Göttlicher Erlöser, um der unendlichen Verdienste deines Antlitzes willen, bekehre die armen Sünder. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Göttlicher Erlöser, um der unendlichen Verdienste deines Antlitzes willen, bekehre die armen Sünder. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Göttlicher Erlöser, um der unendlichen Verdienste deines Antlitzes willen, bekehre die armen Sünder. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Göttlicher Erlöser, um der unendlichen Verdienste deines Antlitzes willen, bekehre die armen Sünder. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Göttlicher Erlöser, um der unendlichen Verdienste deines Antlitzes willen, bekehre die armen Sünder. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Göttlicher Erlöser, um der unendlichen Verdienste deines Antlitzes willen, bekehre die armen Sünder. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Novene zum heiligsten Antlitz Jesu, siebenter Tag.
Jesus zur Schwester Maria vom heiligen Petrus. So wie man in einem Königreich mit dem Geldstück, welches das Bild des Fürsten trägt, sich alles verschaffen kann, was man will, ebenso werdet ihr durch mein Antlitz alles erhalten, was ihr begehrt. Gütigster Vater, du hast deinen Kindern auf Erden das anbetungswürdige Antlitz deines vielgeliebten Sohnes als Erbe gegeben. Um dieses Antlitzes willen, verzeihe den Sündern ihre Schuld und erbarme dich der Sterbenden. O Jesus, Blut und Tränen waren das kostbare Lösegeld, das du dem Vater im Himmel für die verlorene Menschheit darbotest. Deine Tränen sind kostbare Perlen von unendlichem Wert. Eine einzige wiegt alles Gold und alle Edelsteine auf. Deine Tränen sind wie dein kostbares Blut und deine heiligen Wunden ein unschätzbares Geschenk an die Seelen. Verzeihe mir, dass ich so achtlos an diesem unermesslichen Reichtum vorübergehe. Wie die kleine heilige Theresia will ich beten. In deinem bitteren Leiden wurdest du, lieber Jesus, der Spott der Menschen, der Mann der Schmerzen. Ich verehre dein göttliches Antlitz. Einst strahlte daraus göttliche Schönheit und Anmut. Jetzt gleicht es dem Antlitz eines Aussätzigen. Doch auch in den entstellten Zügen erkenne ich deine unendliche Liebe. Sehnlichst verlange ich danach, dich zu lieben und mitzuwirken, dass alle Menschen dich lieben. Die Tränen, so reichlich deinen Augen entströmen, sind mir wie kostbare Perlen. Liebevoll möchte ich sie sammeln und mit ihrem unendlichen Wert die Seelen der Armsünder loszukaufen. Jesus, dein anbetungswürdiges Antlitz zieht mich an. Ich bitte dich, präge meinem Herzen das Bild deiner Gottheit ein und schenke mir eine glühende Liebe zu dir, damit ich einst dein Antlitz in seiner Verklärung schauen darf im Himmel. Amen. Anbetungswürdiges Antlitz, das in seiner Kindheit so viele Tränen vergossen hat, erbarme dich meiner und der ganzen Menschheit. Anbetungswürdiges Antlitz, betrübt und tränenvergießend am Grabe des heiligen Lazarus, erbarme dich meiner und der ganzen Menschheit. Anbetungswürdiges Antlitz, das sich betrübte beim Anblick Jerusalems und über die ungerechte Stadt weinte, erbarme dich meiner und der ganzen Menschheit. Anbetungswürdiges Antlitz, im Irrgarten blutige Tränen vergießend, erbarme dich meiner und der ganzen Menschheit. Anbetungswürdiges Antlitz, am Kreuze mit Blut und Tränen bedeckt, erbarme dich meiner und der ganzen Menschheit. Ewiger Vater, um der Tränen willen, die Jesus als Kind und Mann geweint, und der Trauer, die er ob der Grausamkeit des menschlichen Herzens empfunden hat, erbarme dich meiner und erhöre meine Bitten. Zu Ehren der Tränen Jesu, Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld,
wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang und jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb. Uns allen deinen Segen gib. Amen. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Achter Tag. Jesus zu Schwester Maria Pirina de Micheli. Ich möchte, dass mein heiliges Antlitz besonders am Dienstag verehrt wird. Die Mutter Gottes sprach zu Schwester Pirina: Das Skapulier-Medaille vom heiligsten Antlitz ist ein Pfand der Erbarmung, das Jesus in diesen Zeiten der Welt geben will. Jene, die sich mit diesem Skapulier bekleiden oder die Medaille tragen und am Dienstag dem Allerheiligsten Sakrament einen Besuch machen, um die Schmähungen des heiligen Antlitzes zu sühnen, werden im Glauben gestärkt. Maria, Mutter des Herrn und meine treu besorgte Mutter, du wirst unsere liebe Frau vom heiligen Antlitz genannt. Niemand hat so tief hineingeschaut in das göttliche Antlitz wie du. Und niemand hat aus der Betrachtung dieses Antlitzes so viele Gnade und Früchte erlangt wie du. Jesu Antlitz, vom heiligen Geiste in deinem jungfräulichen Schoße gebildet, hat sich liebevoll dem Schweißtuch der heiligen Veronika eingedruckt. Und es ist immerzu das unschätzbare Gut der Kirche. Mutter, zeige mir das heilige Antlitz. Zeige es vor allem jenen, die leiden und weinen, damit sie nicht verzagen und ihr Kreuz weitertragen. Nicht nur Freude und Trost brachte dir Christi Anblick. Am Kreuzweg und unter dem Kreuz wurde dein unbeflecktes Mutterherz gleichsam durchbohrt von Weh, weil du sein schmerzvolles, entstelltes und blutüberströmtes Antlitz sehen musstest. Als du nach der Kreuzabnahme den toten Leib deines Sohnes in deine Arme nahmst, sein bleiches, entseeltes Antlitz mit deinen Tränen wuschest, erwarbst du dir die unblutige Märtyrerkrone. Mutter, verzeih mir, denn ich bin mitschuldig an deinem Schmerz. Geliebte Mutter, ich weihe und übergebe mich dir von ganzem Herzen. Ich bitte dich, um der unendlichen Verdienste deines göttlichen Sohnes willen und Kraft deiner mächtigen Fürbitte, mache aus mir ein wahres Abbild des heiligen Antlitzes. Erwürge mir die Gnade, das unverhüllte Antlitz deines Sohnes Jesus Christus, einst mit dir vereint, im Himmel ewig schauen zu dürfen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich,
Dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern. Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Unsere liebe Heilige Frau, Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Unsere liebe Frau vom heiligen Antlitz, sei uns immer nah und hilf uns. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb. Uns allen deinen Segen gib. Amen. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Neunter Tag, heiliger Antlitz-Novena. Der Herr sprach zur heiligen Gertrud. Die mein heiligstes Antlitz verehren, werden in ihrem Innern durch das Bild meiner Menschheit einen lebhaften Glanz meiner Gottheit erhalten. Sie werden bis in den Grund ihrer Seele davon erleuchtet und durch die Ähnlichkeit mit meinem Antlitz glänzender erscheinen als viele andere im ewigen Leben. Im Namen der getreuen Schüler Christi will ich sprechen. Ewiger Vater, du hast bei der glorreichen Verklärung deines eingeborenen Sohnes auf dem Tabor durch die Stimme aus den Wolken unsere vollkommene Annahme an Kindesstatt auf wunderbare Weise angedeutet. Mache uns gnädig zum Miterben dieses Königs der Glorie und lasse uns teilnehmen an deiner Herrlichkeit. Ewiger Vater, ich opfere dir durch die Engel und Heiligen des Himmels mit den armen Seelen des Fegfeuers und im Namen aller Menschen der Erde das tränenerfüllte, verwundete und blutüberströmte Antlitz deines vielgeliebten Sohnes auf zur Sühne für die Gotteslästerungen und die Sünden der ganzen Welt. Göttlicher Erlöser, reinige meine Seele und meinen Leib von jeder Sündenmakel durch die Verdienste deines heiligsten Antlitzes. Erbarme dich meiner und zeige mir dein Angesicht, damit ich Hilfe und Trost finde in meiner jetzigen Not. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern
und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Lob, Preis, Ehre, Liebe und Genugtuung bei dem göttlichen Antlitz Jesu und der heiligsten Dreifaltigkeit. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Lob, Preis, Ehre, Liebe und Genugtuung sei dem göttlichen Antlitz Jesu und der heiligsten Dreifaltigkeit. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Lob, Preis, Ehre, Liebe und Genugtuung sei dem göttlichen Antlitz Jesu und der heiligsten Dreifaltigkeit. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Lob, Preis, Ehre, Liebe und Genugtuung sei dem göttlichen Antlitz Jesu und der heiligsten Dreifaltigkeit. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Lob, Preis, Ehre, Liebe und Genugtuung sei dem göttlichen Antlitz Jesu und der heiligsten Dreifaltigkeit. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Lob, Preis, Ehre, Liebe und Genugtuung sei dem göttlichen Antlitz Jesu und der heiligsten Dreifaltigkeit. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Lob, Preis, Ehre, Liebe und Genugtuung sei dem göttlichen Antlitz Jesu und der heiligsten Dreifaltigkeit. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Lob, Preis, Ehre, Liebe und Genugtuung sei dem göttlichen Antlitz Jesu und der heiligsten Dreifaltigkeit. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder
und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Lob, Preis, Ehre, Liebe und Genugtuung sei dem göttlichen Antlitz Jesu und der heiligsten Dreifaltigkeit. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Lob, Preis, Ehre, Liebe und Genugtuung sei dem göttlichen Antlitz Jesu und der heiligsten Dreifaltigkeit. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb. Uns allen deinen Segen gib. Amen. Amen.